Hallo und herzlich willkommen hier bei Enthusiamopa. Schön, dass ihr wieder dabei seid und mich rund um den Bau meiner Modellbahn in Spur N begleitet. Ich bin der Louis und heute geht es tatsächlich ans Eingemachte. Heute beginne ich damit, Schienen zu verlegen. Ich beginne im Schattenbahnhof. Doch bevor ich wieder zu viele Worte verliere, mehr dazu nach dem Intro. Okay, was macht er jetzt? Ganz einfach, er zieht sich an. Also, das ist ein anständiger Kanal hier. So, das mit dem andersrum, das läuft woanders. Gut, also, ja, das mit dem T-Shirt, das erkläre ich euch gleich. Zunächst möchte ich mich mal aber bei allen Abonnenten recht herzlich für die Vielzahl der Zuschauer bedanken. Mittlerweile haben wir die Grenze von 8.500 hier überschritten und ich bin einfach, was das angeht, fassungslos. Ich sehe halt nur, dass die Zahlen stetig nach oben gehen und immer mehr dazukommen. Auch dann, wenn die Pausenabstände größer werden. Leute, ich kann nur sagen, herzlichen Dank. Und auch als einer der treuen Abonnenten und auch ein bisschen mehr im Hintergrund lebenden, ihr erinnert euch bestimmt, ich habe schon mal ein T-Shirt bekommen von meinen Nachbarinnen und Nachbarn, Dagi und Michael, herzlich gegrüßt. Die haben mir jetzt einen subtilen Hinweis gegeben und fragten mich einfach an einem, ich glaube kurz am Geburtstag fragten die mich, sag mal, hör mal, Modelleisenbahn, das hat doch auch ein bisschen was mit Schienen zu tun oder so. Und dann überreichten sie mir dann dieses T-Shirt, in dem halt drauf steht, echte Kerle verlegen Schienen. Und den Hinweis habe ich verstanden und dann habe ich den zwei versprochen, ja, also wenn es denn soweit ist, dass ich hier wirklich fixe Schienen oder fest verlegte Schienen verlege, dann trage ich auch euer T-Shirt. So, heute ist es soweit. Wir verlegen jetzt hier, wie es gut, also ich und das T-Shirt, wir verlegen hier jetzt Schienen. Und speziell anfangen werden wir, na klar, wir fangen von unten nach oben an. Ich fange mit dem Schattenbahnhof an. Jetzt werde ich nicht den ganzen Schattenbahnhof direkt auf einmal auflegen, sondern mit der Umfahrung. Aber das zeige ich euch jetzt im Detail im Film und wünsche euch jetzt einfach viel Spaß beim Zuschauen und nach dem Video sehen wir uns wieder. Gut, und was geht denn jetzt hier bei dem Schattenbahnhof? Also das ist mal der Endausbau, da wollen wir mal hin, aber jetzt mal langsam mit der jungen Pferde. Man sieht, das hat sich auch ein bisschen was verändert, nochmal kommen wir aber nach und nach drauf zu. Tatsächlich fange ich jetzt erstmal hiermit an. Das ist die sogenannte Umfahrung. Und Umfahrung deshalb, wenn man unten links mal schaut, da gibt es halt ja einen Bogen, das war vorher noch nicht so da. Da kommt später nämlich mal der Wendel hin und damit ich nicht jeden Zug immer rauf und runter fahren muss, sondern auch auf den unteren Segmenten verbleiben kann, zum Beispiel wenn ich mit dem Reinigungswagen lang gehe, dafür habe ich mir halt meine Umfahrung da unten gebaut. Ja, aber das ist jetzt erstmal nicht Sinn und Zweck der Sache. Das ist erstmal das, was wir uns jetzt vornehmen würden. Mal hier kann man jetzt sehen, ich habe mir sämtliche Blöcke auch schon eingetragen und auch sämtliche Gleisabschnitte oder Anschlussabschnitte, die Weichen sind markiert. Und das ist das, was ich jetzt erstmal anfangen werde aufzubauen, die Umfahrung im Schattenbahnhof. So, bevor ich jetzt anfange, Schienen zu legen und vor allem Weichen zu verbauen, werde ich die Weichen erstmal prüfen. Jeder kennt das, wenn man sich neue Weichen holt, dann kennt jeder hier diesen schicken Fleischmannstecker. Und wenn man ein paar Weichen davon hat, dann wird es halt lästig, die immer wieder abzuknippen und dann vielleicht auf so ein Schaltpult aufzulegen. Deshalb bin ich hingegangen und habe mir hier von Rocco die Gegenstücke, die Buchsen besorgt und habe mir hier einen Stecker jetzt fertig gemacht. Ja, und jetzt kann ich bei der Menge Weichen, die ich habe, die einfach hier einstecken und kann dann anfangen, die Weichenfunktion zu testen. Ein paar Mal hin und her und zu gucken, ob es schaltet oder ob es irgendwas brummt und summt. Und wenn es augenscheinlich dann in Ordnung ist, dann werde ich jetzt die Magnetschalter hier erstmal abbauen, weil das Gebummele nachher von den Kabeln beim Verlegen der Schienen, das brauche ich jetzt erstmal nicht. Die werde ich dann später wieder anschrauben. Aber zumindest kann ich mir erstmal sicher sein,
dass ich hier funktionierende Weichen und Antriebe verbaut habe. Um meine Abschnitte jetzt mit Spannung zu versorgen, gehe ich nach zwei Methoden vor. Die erste Methode, die ich hier zeige, ist der Anschluss der Kabel direkt unmittelbar am Gleis. Dazu werde ich erstmal den Gleisabschnitt hier vorbereiten. Den werde ich jetzt blank polieren. Dann werde ich ihn vorverzinnen und die Käbelchen, die angelötet werden, werden ebenfalls vorverzinnt. In dem Fall ist es jetzt so, dass meine Kabel hier an der Seite rausspringen und dann hier in den Kabelkanal springen. Es gibt natürlich später die Möglichkeit beim Trassenbau, dass die Kabel dann von der Mitte hier in ein Loch verschwinden und dann unterhalb der Trasse verlegt werden. So, neben dem Anlöten der Anschlussgleise von unten benutze ich noch eine zweite Variante, und zwar das Auflegen von der Seite. Die nutze ich immer dann, wenn es bautechnisch von unten irgendwie nicht möglich ist und ich halt von der Seite rangehen muss. Vorzugsweise zum Beispiel sind das auch Einspeisungen, die ich zum Beispiel zwischen Weichen machen werde, weil ich selber speise an Weichen direkt nicht ein, sondern eher an dem Gleisstück davor oder danach. Ganz einfach aus dem Grund, denn wenn es mal zum Servicefall der Weichen kommt, dann kann ich dann an den Stellen hier einfach nur trennen, die Weiche nach oben abnehmen und die neue dann wieder einsetzen. Ja, das ist die zweite Variante. Ja, wie oft mache ich einen Anschluss? Alle 70 cm Minimum. Und wenn ein Gleis 80 cm hat, dann setze ich trotzdem zwei Anschlüsse. Für mich gibt es halt alle 70 cm einen neuen Anschluss. Das kann aber auch jeder so gestalten, wie er will. Ja, und eine dritte Lötstelle sind die Schienenstöße. Bei mir im Schattenbereich werden alle Schienenstöße miteinander verlötet. So, und bevor ich jetzt das Gleis verbaue, gehe ich mit so einem Reinigungsgummi erst nochmal hin und poliere dann diesen Schienenstrang nochmal komplett auf. Und wenn er dann später verbaut ist im Gesamten, dann gehe ich da nochmal mit drüber. Dann habe ich zumindest zum Beginn einen einwandfreien Zustand. Ja, ein weiteres spannendes Thema ist das Thema Segmentübergänge. Ich habe da ja schon mal einen Film zu gemacht und ich bereite mal hier einfach mal so einen Segmentübergang vor, damit man halt weiß, wovon ich rede. Da bin ich hingegangen und habe diese Übergangsplatinchen hier, die habe ich dann jeweils an den Gleisübergängen, wie war es, eingesetzt. Ja. Habe die genau hier platziert und vorher hier festgelötet an der Stelle und dann nachher genau an der Linie mit dem Dremel getrennt. So werde ich auch wieder im sichtbaren Bereich arbeiten. Allerdings habe ich mir für den nicht sichtbaren Bereich was anderes überlegt. Denn wie ihr wisst, baue ich meine Anlage ja, ich will nicht sagen für die Ewigkeit, aber für Dauer. Und ich bin nicht derjenige, der sie abbauen soll. Aber ich möchte auch nicht, wenn sie abgebaut wird, dass sie zerstört wird. Von daher habe ich mir überlegt, ja, was machst du denn im Schattenbereich, auch um eine höhere Betriebssicherheit zu bekommen, weil jede Trennung mit dem Dremel ist natürlich auch irgendwo ein Punkt, wo es zu Entgleisungen kommen kann, ganz besonders dann, wenn es aufgrund, sag ich mal, von thermischen Bedingungen auch zu Verschiebungen in den Gleisen kommt. Und wenn es dann in einem nicht sichtbaren Bereich geht, dann wird es nochmal beliebig schwierig. Deshalb habe ich mir überlegt, ich möchte auf diese Stabilität hier von diesen Gleisplatinchen nicht verzichten, denn die hatten wir ja am Rand deshalb eingesetzt, dass wenn man mal sich verfängt, dann würde man ja wahrscheinlich hier an den Gleisen hängen bleiben und dann sind die relativ leicht rauszulösen und das ist dann umso ärgerlicher. Damit das nicht passiert,
werden die ja hier an den Anfängen verlötet und ja, damit erhalten die Gleise Stabilität. So, ich habe mir jetzt für den Übergang im nicht sichtbaren Bereich überlegt, ich möchte eigentlich eine auseinandernehmbare Gleisverbindung haben. Und wie mache ich das jetzt? Und das kann man sich jetzt so vorstellen. Hier wird es ein Endgleis geben, wo auch die Verbindungslasche hier nicht über den Rand hinausragen wird, sondern hier noch auf der Platte, so dass man dann nicht unbedingt hängen bleibt, dass sie da geschützt ist. Hier am Anfang kommt dann eins von diesen Übergangsplatinchen hin, damit die Gleise darauf verlötet sind, und die Platine selber wird ja dann festgeklebt unten, so dass es einen größeren Halt ist. Aber was mache ich jetzt mit der anderen Seite? Bei der anderen Seite habe ich mir überlegt, auch hier möchte ich eigentlich den Übergang zum Segment im ausgebauten Zustand oder im auseinandergebauten Zustand hier den Schutz der Kante wissen. Und deshalb habe ich mich hier für dieses Variogleis von Minitrix entschieden. Das kann man nämlich ausziehen. Seht ihr? Und mit diesem Variogleis kann ich dann nachher dieses Stück überbrücken. Und an der Stelle hier hinten, was feststeht, da kommt hier meine Übergangsplatine hin. Entweder hier oder hier, sodass ich dann auch hier einen Halt bekomme. Und jetzt, wenn ich die Anlage aufbauen werde, werde ich die beiden Stücke hier miteinander verbinden. So habe ich dann auch einen elektrischen Übergang, und wenn es dann irgendwann mal der Zeitpunkt ist, dass die Anlage abgebaut werden muss, dann kann man das hier auseinanderziehen und muss dafür die Anlage an der Stelle nicht zerstören. Ja, so, und jetzt lange Rede, kurzer Sinn. Jetzt baue ich das erstmal auf und dann zeige ich euch mehr darüber. Zunächst markiere ich jetzt erstmal die Schwellen, die ich entfernen möchte. An der Stelle bin ich jetzt immer vorsichtig mit dem Raustrennen, weil ich sonst die Gleise verziehe. Und deshalb löse ich das jetzt hier erstmal ab. So, fertig. So, und jetzt noch den letzten Akt, die beiden Teile miteinander verbinden. Damit habe ich jetzt hier einen schönen sauberen Übergang. Die Teile sind verlötet und angeklebt. Also wenn mal was rausreißt, dann maximal nur bis jeweils zu diesen Punkten hier. Ist ja auch nicht Sinn und Zweck der Sache, sondern eigentlich geht es ja nur darum, das ist ja nur ein zusätzlicher Schutz, falls mal später irgendjemand tollpatschig dabei ist. Und ansonsten geht es hier dazu, dass ich einen sauberen Übergang habe. So, damit kann ich die Gleise aber jetzt freigeben. Gut, nachdem ich ein Schienenstück dann jetzt fertig gemacht habe, Gleisanschlüsse vorbereitet habe, kommen wir zum Verlegen. Verlegen ist jetzt auch kein großes Hexenwerk. Da orientiere ich mich an weiten Teilen an dem, was der Andi von alten Glienicke uns da gezeigt hat. Der verklebt seine Gleise und das war eine super Idee. Und genau das mit demselben Klebstoff werde ich hier auch machen. Ich verlinke euch auch den Kanal vom Andi gerne mal an der Stelle. Aber der Andi ist ja schon ein bunter, bekannter Hund. So, und nachdem nun die Schienen ausgerichtet sind, gehe ich jetzt hin, genau das Zeug hier, was der Andi uns auch damals empfohlen hat, diese Sekundenkleber von Salisto, punktuell und zwar immer da, wo eigentlich die Verschraubungen vorgesehen sind, so alle 5 bis 10 Zentimeter. Und beschweren mache ich jetzt hier so mit solchen Parallelunterlagen, die man so üblicherweise für Fräsmaschinen hat oder so.
Man kann auch ein Stück Holz und eine Wasserflasche nehmen. Wichtig ist, dass man die Wasserflasche nicht direkt drauf legt, weil sonst gibt es nachher ein Wellenspiel. So, und der eine oder andere hat schon gesehen, ich habe hier wieder mit dem Spiegel gearbeitet, das habe ich schon mal gezeigt. Im Spiegel kann man eventuell Kurven oder beziehungsweise nicht gerade Verläufe schneller erkennen als mit bloßem Auge. Das ist nur so ein kleiner Tipp. Und ja. Ja, das soll es dann auch gewesen sein zum Verlegen. Große Kunst ist es nicht. So, endlich. Es bewegt sich was. Der Ringschluss ist da, wenn auch nur analog. Aber jetzt kann man schon mal Testkreise ziehen, mal ein bisschen schauen. Wartet mal, vielleicht habe ich auch für euch mal eine andere Perspektive. Moment. So, nachdem jetzt alle Teilabschnitte verlegt worden sind, ist er endlich da, der erste Ringschluss. Und jetzt kribbelt es in den Fingern und jetzt wird alles Mögliche an Garnituren fahren gelassen, was auch nur halbwegs fahren kann. Das sind kleine, das sind große, kurze Züge, lange Züge, nur Loks, lange Garnituren, schnell, langsam, vor, rückwärts, alles was irgendwie geht. Und ich für mich möchte jetzt auch mal als erstes die Mindestgeschwindigkeit feststellen. Mindestgeschwindigkeit ist die Geschwindigkeit, mit denen ich hier mindestens im Schattenbahnhof fahren muss, damit es zumindest nach heutigem Stand ein Stück weit reibungslos funktioniert. Ja, und das ist das, was ich jetzt hier ausprobiere. So, nachdem nun die ersten Fahrsequenzen dann auch mal abgeschlossen sind, kommen wir nochmal zu dem Thema Schaltung, Elektronik. Wie schließe ich meine Anlage an? Das Ding, das hier, das kennen wir ja, das ist ja die zentrale Versorgungseinheit. Und ich hatte ja gesagt, oder das Konzept der Anlage ist, dass ich jedes Segment irgendwann später auseinanderbauen muss, ohne die Anlage zur Zerstörung. Das gilt natürlich dann auch für die Stromversorgung. Und deshalb gibt es hier eine zentrale Versorgungseinheit und ich hatte gesagt, jede Fahrspannung, die ich hier bilde und jede Versorgungsspannung wird unabhängig davon, ob sie in dem jeweiligen Segment benötigt wird, in das Segment verteilt werden. Und wer genau hinschaut, sieht hier hinten auf der linken Seite ist in dieses Segment 2, da ist schon ein Verteiler und hier vorne
In dem Segment 1 gibt es auch einen Verteiler und den schauen wir uns jetzt mal genauer an. So, das ist also ein solcher, ich nenne ihn jetzt mal Segmentverteiler. Nicht beirren lassen, das ist auch nichts wirklich Wildes, sondern das sind hier diese Standard-PCA-Stecker, die ich hier verwende. Das ist an der Stelle jeweils ein 6-poliger, da kommen oben meine Fahrspannungen an, unten meine ganzen Versorgungsspannungen oder Betriebsspannungen. Und diejenigen Spannungen, die ich auf diesem Segment brauche, die greife ich dann hier auf der Seite wieder ab und führe sie dann nochmal zu einem gesonderten Verteiler. Den schauen wir uns gleich auch an. Wundert euch nicht über, ich sag mal hier die komische Bezeichnung V. Ich weiß, dass Klemmen eigentlich mit X bezeichnet werden, aber V für Verteiler fand ich jetzt auch für einen Nicht-Laien einfacher und ich habe es für mich immer so genannt. Das ist jetzt ein Verteiler vom zweiten Segment und zwar quasi die Unterverteilung, deshalb ist das auch die 0 an der Stelle. Darüber gibt es halt nur hier die zentrale Verteileinheit und jeder weitere Verteiler, die wir gleich sehen werden, wird dann auch entsprechend nummeriert. Es gibt noch einen Verteiler 21, 22, 23, also jeweils vom Segment Verteiler 1, vom Segment 2, Verteiler 2, vom Segment 2, Verteiler 3. Das ist ja, ich sag meine Nummerierung an der Stelle. Das hat einfach den Grund, ich führe auch ein sogenanntes Klemmbuch oder ein Anschlussbuch und ich kann genau sagen, von welcher Klemme an welche Klemme welcher Draht geht. Das erleichtert mir später dann mal vielleicht auch die Fehlersuche. Gut, dann gehen wir jetzt mal ein Stück weiter. Von wo aus geht es denn da jetzt weiter von dieser Verteilung? Auch relativ simpel. Da geht es nämlich jetzt eigentlich auf die Segmentelektronik. Und die Segmentelektronik ist irgendwo auf dem Segment angeordnet, an der Stelle jetzt hier. Und die schauen wir uns jetzt mal aus einer anderen Perspektive etwas genauer an. Ja, bei der Platzierung der Elektronik, da bin ich eigentlich ganz einfach vorgegangen. Zunächst habe ich mir mal die Gleise, die jetzt in diesem Raum in Frage kommen, die also zukünftig hier mal liegen werden, weil man sieht, die sind alle nur provisorisch gelegt, die habe ich mir nach Plan ausgelegt, ausgemessen, dass sie an der richtigen Position sind. Das tatsächlich verlegte Gleis ist jetzt nur das, aber dadurch, dass ich die anderen jetzt noch verlegt habe, wusste ich halt, wo ich hier Komponenten platzieren kann. Das ist so die erste Vorgehensweise gewesen. Dann habe ich mir Gedanken gemacht darum, wie laufen denn jetzt Kabel. Die meisten Kabel jetzt für die Belegtmelder, die liefen halt von überall hier oben über die Brücke und kamen hier unten raus. Deshalb lag es für mich eigentlich nahe, dass an der Stelle werden jetzt auch die Belegtmelder platziert. Bei mir gibt es vielleicht noch eine kleine Besonderheit, weil ich ja meine Gleise alle zweipolig anschließe. Das heißt, auch die Trennungen für die Belegtmeldungen, die sind eigentlich zweipolig. Oder der eine Pol kommt ja halt hier auf den Belegtmelder drauf und der andere musste jetzt woanders drauf. Und da habe ich mir dann überlegt, weißt du was, dann holst du dir so handelsübliche Verteiler, so wie der hier. Der ist pro Reihe 18-polig. Hier vorne gibt es noch LEDs, die habe ich jetzt in meinem Fall hier unten bei der Belegtmeldung, habe ich die ausgelötet, die brauchte ich nicht. Und dann bin ich hingegangen und habe dann eine Brücke von hier nach da gelegt, sodass auf beiden Leisten der gleiche Kontakt, das gleiche Potenzial liegt. Und dann habe ich für mich gesagt, gut, dann legst du hier das schwarze Kabel an, also die Schienenseite 1 und die andere Seite, die läuft halt über den Belegtmelder. Und aufgelegt habe ich die immer so, dass der erste Kontakt hier auf dem Belegtmelder ist gleichzeitig auch der erste Kontakt hier auf dieser Brückenleiste. Der zweite ist hier auch der zweite, der dritte ist hier auch der dritte und so weiter wird es hier fortgesetzt werden. Diese Leiste bedient diesen Belegtmelder und diese Leiste bedient diesen Belegtmelder. So, die sind jetzt noch weitestgehend frei. Da kommt ja noch einiges an Schienen noch dazu. Von daher ist das schon ausgerechnet, das wird schon passen. Da sind nur noch 3 oder 4 Abschnitte nachher frei.
Ja, soviel zu den Belegmeldern. Ach, da gibt es vielleicht auch noch einen kleinen Hinweis. Ich habe hier ein schickes, flaches Cat6 Flachbandkabel gefunden. Ich habe alle meine Komponenten auf Isolationsböcken hier montiert. Isolationsböcken ist jetzt nichts Wildes. Bei den Verteilern wird die zum Beispiel meistens mitgeliefert, und hier habe ich einfach Dichtungsringe drunter gelegt. Die sind in Summe 4 mm hoch, 3 oder 4 mm, so dass dann das jeweilige Bauteil nicht unmittelbar auf der Matte liegt, sondern etwas abgehoben ist. Dann kann ich dann vielleicht eine entwickelte Wärme ringsrum um das Gerät abführen. Das ist einfach so der Hintergrund gewesen, warum ich das gemacht habe. Wie gesagt, das habe ich mit allen Komponenten gemacht. Die Verteiler liegen auf Abstand, die hier das Kehrschleifenmodul. Ja. So, wie bin ich auf der anderen Seite vorgegangen? Was waren da für mich die Kriterien? Warum habe ich die Decoder jetzt hier platziert und nicht hier? Also hier war ja klar, hier kommen die ganzen Anschlüsse von den Gleisen raus. Deshalb liegen die Belegmelder hier. Möglichst kurze Kabelwege. Und das gleiche Prinzip, möglichst kurze Kabelwege, habe ich mir auch für die DR4018 gedacht. Weil hier hinten gibt es ja nachher, Moment, schwenken wir mal kurz rüber, damit man es halt sieht. Also hier gibt es ja schon eine Reihe von Weichen, und hiervon gehen später dann auch die Hafenabzweigungen ab. Da kommen also auch nochmal Weichen. Das heißt, hier liegt nachher auch ein Fund von diesen Steuerkabel für die Magnetschalter, und die führe ich nachher über diesen Kabelkanal hier runter raus, und dann bin ich natürlich direkt hier optimalerweise direkt schon an die Schaltdecoder für die Weichen dran. So, das war der Grund, warum ich die hier platziert habe. Ihr seht, dass ich überall wieder mit Buchrückenbinder gearbeitet habe, weil ich auf der Anlage selber hier kein wildes fliegendes Kabel haben möchte. Das liegt bei mir irgendwie in der Natur, das ist zugegebenermaßen schon fast zwanghaft. Ja, Verteiler. Dann gehen wir weiter. Vorhin hatten wir die Spannungsverteilung gehabt, dann gucken wir uns die hier nochmal an. So, hier kann man die Verteiler denn jetzt nochmal besser sehen. Jetzt sind sie auch eingeschaltet. Hier kann man sehen, hier ist die Digitalspannung, da leuchten beide Dioden. Hier ist die Gleichspannung, da leuchtet halt die plusführende Seite. Und ja, wie ist die Verteilung aufgebaut? Recht simpel. Die Magnetschalter-Decoder, die haben eine eigene Stromversorgung, die laufen aber nicht über den Digitalstrom, sondern werden separat mit 16 Volt versorgt. Die 16 Volt kommen über den vorhin genannten Hauptverteiler, diesen Verteiler 20 an, laufen hier auf und werden von hier aus dann jeweils separat verteilt. Und das gleiche Prinzip habe ich dann auch mit dem Fahrstrom gemacht. Hier kommt der Fahrstrom vom Booster 1 und der kommt dann hier an und wird dann separat auf alle die den Fahrstrom benötigten Komponenten benötigen, aufgelegt. Das heißt, hier die ganzen Decoder sind dran, das Kehrschleifenmodul, das habe ich schon angeschlossen, und natürlich auch die Belegmelder, wobei da ein Abschluss hier, beispielsweise der rote, hier drauf geht und wird dann immer weiter geschleift, und der schwarze geht hier drauf und ist hier einmal rüber gebrückt worden, und das war es dann auch schon. Und dann werden dort die Schienenstränge aufgelegt worden. Ja, jetzt wiederhole ich mich schon. Was gibt es hier eigentlich noch zu sagen? Eigentlich soweit nichts mehr. So ist das Prinzip der Segmentschaltung aufgebaut worden. Das gleiche gibt es auf der anderen Seite, auf dem Segment 1 auch nochmal. Das zeige ich euch jetzt auch. Ja, auch hier auf Segment 1 gibt es halt die erste Verteilung, die ja dann von der zentralen Versorgungseinheit hier eingespeist wird, und hier greife ich halt die Spannungen ab, die ich tatsächlich auf dem Segment verwende. Was das Gute daran ist, warum ich das so gemacht habe, warum greife ich denn jetzt nur die eine Spannung ab, obwohl die anderen da auch liegen? Ja, was ist denn, wenn jetzt irgendwas zum Beispiel kaputt wäre, ein Booster geht kaputt und ich möchte dann übergangsweise schnell auf die andere überführen, dann brauche ich hier an der Stelle nur den Fahrdraht umstecken auf den nächsten Pol, und dann fahre ich dann beispielsweise über die Versorgung der Einheit oder des zweiten Boosters. Das kann man dann temporär mal machen, wenn man was reparieren muss. Also ich bin schon ein Freund von so strukturierten Verkabelungen. Ja, dann geht es hier auch weiter. Auch hier gibt es einen, ja, ich hätte bald gesagt, Elektronikfriedhof.
Auch hier habe ich mir erst die Schienen erstmal aufgelegt, temporär. Die baue ich auch jetzt wieder ab, weil die nächsten Segmente oder die nächsten Abschnitte kommen halt. Aber auch hier habe ich, wie gesagt, das Provisorium der Schienen aufgelegt, um eigentlich mal die räumlichen Dimensionen für mich zu finden. Das gleiche Prinzip gibt es auch hier. Hier ist wieder das mit den gegenüberliegenden Belegmeldern. Hier habe ich eine Anordnung gefunden für die DR4018 und auch hier gibt es Verteiler. Hier gibt es einen weiteren Verteiler. Das ist ein sogenannter Abschnittssammler, so habe ich ihn jedenfalls mal genannt. Das Problem ist, dass diese kleinen Klemmen hier bei dem DR4088, die können maximal nur zwei 0,25 Kabel und ich habe hier, wie ihr wisst, alle Leitungsabschnitte oder Schienenabschnitte mit 0,25 verdrahtet und diese Klemmen können halt nur maximal 2 Kabel vertragen. Mehr passen da nicht drunter. Was ist aber, wenn ich mehrere Schienenabschnitte habe, die eingespeist werden? Es gibt zum Beispiel hier unten, kann man sehen, letztendlich aktuell sind es 3 Schienenabschnitte, das ist er, 3 Schienenabschnitte, die zusammengefasst wurden zu einem. Und dieser eine Belegmelder geht dann halt, jetzt habe ich das Wort zweimal benutzt, dann hier hinten auf dem Belegmelder drauf. Ja, ganz einfach aus dem Grund gibt es sogenannten Abschnittssammler. Da werden also mehrere Kabel zusammengefasst, letztendlich dann als ein Kabel dann auf den Belegmelder weitergeleitet. Und das ist letztendlich die Existenzberechtigung für diesen Verteiler hier. Ja, hier habe ich weiße Linien drauf gemalt, das heißt unten drunter sind die Leiterbahnen getrennt. Das heißt letztendlich kann ich hier 3 verschiedene Blöcke zusammenführen. Und auch hier gilt wieder dann die Seite sowohl zweijährig, das rote und das schwarze jeweils separat für sich und die gehen dann entsprechend auf die Verteilung drauf. Ja, das Prinzip ist genau hier das gleiche. Jetzt habe ich 25 Mal ja gesagt, aber das ist dann auch real. Auch hier das gleiche Prinzip und so werde ich das mit allen Segmenten weiterführen. Das ist für mich einfach transparent, es ist komplett auch dokumentiert. Moment, das zeige ich euch jetzt auch nochmal. Und das erleichtert mir einfach nachher, wenn entweder Erweiterungen oder aber auch Fehlersuche. Ich bin halt ein Freund von solchen strukturierten Verkabelungen. Es gibt Ordnung im System, es gibt Ruhe, man weiß, wo man findet oder wo man suchen muss. Also alles gut. Ne? Ich kann es nur empfehlen, so zu machen. So, das ist, wie gesagt, mein Verdrahtungsplan. Hier ist jede Klemme eingetragen oder jeder Anschluss wird hier eingetragen, auch jeder Belegmelder. Und dann kann ich halt sehen, an welchem Verteiler welche Komponente oder welches Kabel angeschlossen ist. Und zwar ist das dann pingenau. Hier weiß ich, an welchen Pin welcher Weichendecoder angeschlossen wurde und so weiter und so weiter. Also es ist recht aufwendig, aber es erleichtert einen später ungemein das Leben. Außerdem gehört es für mich zur Anlagendokumentation. Wie gesagt, wenn ich das Ding irgendwann mal weggeben werde, ich habe das sicherlich nicht vor, aber das Ding soll nicht zerstört werden, das soll in gute Hände kommen und derjenige, der es dann bekommt, der ist mit Sicherheit dankbar darüber. Auch hier so ein Stück, das habe ich auch hier. Moment, das wird jetzt einfacher. Ich nehme das mal mit Kamera, das mal nicht auf. So, und da steht halt da, ich beschreibe das komplette Anlagenkonzept auch nochmal Handschrift in Stück für Stück, damit die Leute wissen, was sie wo finden. Hier ist dann auch nochmal der erste Segmentplan. Das ist das, was wir jetzt gerade gemacht haben. Gut, das soll es dann jetzt erstmal gewesen sein und wir sehen uns gleich vor der Kamera wieder. Ja, endlich. Hier dreht sich was, hier bewegt sich was und das ist ein richtig geiles Gefühl, wenn dann hier die kleinen Maschinchen rumfahren auf der jetzt wirklich mal fest verlegten Spur. Und jetzt schreit es natürlich nach Ergänzung, nach Erweiterung. Der Schattenbahnhof ist nicht fertig, mit dem Kreis ist es nicht getan. Und als nächstes werde ich mich jetzt erstmal daran geben, auch die Magnetschalter der Weichen jetzt zu verdrahten und anzuschließen. Dann werde ich mich mit dem Train-Controller beschäftigen. Über den Train-Controller werde ich keine Filme bringen, denn da gibt es hervorragende Kanäle, die einem das näher bringen. Ein ganz besonderer, den ich auch unten verlinken werde, wo ich sage, das ist richtig klasse, wie das aufgebaut und wie das gemacht ist. Und die Arbeit, die dahinter steht, sind die Filme von
Wolfgang Radermacher oder auch als Radi bekannt, so stellt er sich zumindest immer vor. Und seinen Kanal werde ich unten mal verlinken, könnt ihr gerne schauen, aber ich werde dann nichts zu bringen. Es sei denn, es gibt vielleicht mal irgendeine Ergänzung, die man machen kann, weil ich das nirgendwo gefunden habe, aber das halte ich jetzt erstmal für unwahrscheinlich. So, und wenn ich mich da genügend eingearbeitet habe, geht es dann, und ich bin ja schon dabei, an den Weichen zu verdrahten. Da gibt es aber noch ein paar mehr. Die nächste Etappe im Schattenbahnhof wird dann, werden dann die Gleishafen sein. Da wird halt noch ein paar Weichen dazu. Und da man ja schon mal dabei sind, kann man die Hafen jetzt direkt fertig machen. Das ist dann die nächste Etappe. Und die seht ihr dann auch im nächsten Film. Auch da gibt es wieder so ein paar Schmankerl oder Besonderheiten, keine Ahnung, wie man das nennen soll. Ja, und ich schätze mal, dass der Schattenbahnhof alleine immer die Ergänzung, jetzt Schrittchen für Schrittchen, ich glaube, das werden 3 oder 4 Filme werden. Und deshalb ja, machen wir da an der Stelle jetzt erstmal weiter. Tja, ihr Lieben, das war's wieder mal. Vielen lieben Dank fürs Zuschauen. Wenn es euch gefallen hat, dann freue ich mich über euren Daumen nach oben, aber ganz besonders auf euren nächsten Besuch. Und damit ihr die Fortsetzung nicht verpasst, lasst mir einfach euer Abo da. Das Glöckchen noch einschalten und dann werdet ihr automatisch hier vom Kanal unterrichtet, wenn es denn wieder was Neues gibt. Also dann, ich wünsche euch noch eine schöne Zeit. Macht's gut, bis zum nächsten Mal. Tschüss, euer Louis.